Okay, Leit, jetzt kriegen mer's mit Scharfschützen zum dun. Und das acht an der Zahl. Zudem muss ich die Brücke sprengen. Wo springt der da? Meine Sniper, die krieg ich auch wieder. Jawohl. Da hat der Sprengstoff. Na gut, ab geht's. Aber wenn wir die Brücke eh sprengen, sind dann die Scharfschützen nicht überflüssig? Wo treiben sie da? Ach so, die pumpen da. Sind die berühmt-berüchtigten Pumpnazis. Ja, pass auf, Mann. Die Sniper. Und die sitzen da drum. Vier da rum und vier auf der anderen Seite. Kann ich scrollen? Nein, kann ich nicht um. Geht nicht. So, wie schaut's aus da vorn? Ist das einer schön? Der Sniper in der Ferne. Erwisch ich den von da unten? Wobei auf die Entfernung mit dem Sniper sollte funktionieren, oder? Hätt ich gesagt. Sehen mir die Pumpnazis? Nee, oder? Die sind beschäftigt. Okay, Mann. Gespeichert hab ich. Jetzt gibt's einen Toten. Vielleicht aber nicht. Oh Gott. Meine Schießkunst. Aber der hat gesessen. Der da drum. Du, sag mal, Kumpel, deine Uniform. Die tät mir gefallen. Ich frag ihn einmal. Vielleicht leiht er's mir aus. So ganz zufällig. So, was haben sie denn da? Die Nazi-Buben. Einen Bahnhof. Und speichern. Dann bin ich gleich mal auf der sicheren Seite. Befürchte, da werde ich oft scheitern bei der Mission. Das wird heikel da vorn. Alter, wo ist er? Da kommt er. Der Lanzer Kurt. Und gleich sofort, wenn ich ihn erwisch. Kurti, du Depp, geh mal da. Er geht da hinten. Der bescheuert. Wobei, man muss schon erwarten. Nazi halt. Kann nicht gescheit sein. Aber wenn er kommt, dann ist er fällig. Aber hallo. Flach gelegt hab ich ihn schon. Mal grad verschwinden. Bevor es auffällt. Fällt bestimmt nicht auf, oder? Kurti, halt dich fest. Abflug. Mit den besten Grüßen. Ich spring gleich mal nach. Pass auf, den tun wir gleich mal entkleiden. Weil mir das genauso gut steht. Weg das. Aber die Leiche da muss weg. Du, sag einmal, Mann, drehst du um? Möcht den Toten entsorgen. Lass die Leichen fliegen. Weg das. Kopf über, in die Kisten. So, da hab ich das Problem mit den Scharfschützen. Sieben Stück hab ich noch. Und die sitzen irgendwo da drum. Taugen sie grad nix. Das Dumme is, mein Rucksack und meine Knarre, die vor drauf gehen, die hab ich gar nicht tragen. Aber wir brauchen noch. Weil im Rucksack is ja das Dynamit drin. Wo marschiert der hin? Geh mal da. Ich markier den Survival-Nazi. Gespeichert haben wir zur Sicherheit. Da vorne sind die nächsten. Der scharfe Schütze. Der taugt dir nix. Weder von der guten noch von der schlechten Seite. Da blinkt er. Der befindet sich auf der Innenseite schon. Wer kommt da her? Der da. Der kann entlaufen, gell? Wenn ich da raufkomme, sag da dazu. Auf so einen Turm. Dann hätt ich einen besseren Überblick. Pass auf, der dreht da die Runde. Dann flitz ich durch, wenn er da dreht. Da dazwischen fällt bestimmt nicht auf, oder? Seht ihr das? Wenn das Gewehr da rumschleicht? Nix da. Das checkt er nix. Er linst da rum. Aber von den Snipern keine Spur, gell? Er kann entlaufen. Jetzt is ein deutscher Panzer schön. Ein Radpanzer im Zweiten Weltkrieg. Hat sowas gegeben? Oder täusch ich mich? Die Frage, sollt ich da speichern? Ist doch gut. Kann vielleicht de Fehler sei. Feind von hinten. Feind von unten. Freunde, herin bin ich. Im Türmchen. Gsperrt hab ich, ja? Pass auf, er, der Depp. Vorbei mit Gewehr. Ungültig. Wirf mal ab. Hol mal wieder. Bumm, grüß Gott. Bin der Neie an der Front. Juckt grad keinen. Wie schaut da rum aus? Aber hallo, Bruder. Hot der gehabt? Ach so. Das Messer im Buckel. Verlockt zu sterben. Der wichtig? Nee, oder? Da hätt ma noch Dynamite. Und das brauch ich fünfmal, kann das sei? Links und rechts zwei und in der Mitte drei, schön. Nicht dei Ernst? Wie schaut's mit dem Sniper aus? Aha, da is er. Dieser Bengel. Und jo. Still und heimlich erdrosselt. Weg das. Der macht kein Mucks mehr. Aha, da is er. Und der sitzt genau da hinter der Mauer, dieser Depp. Ja, pass auf. Der da drüben is tot. Der is auch hie. Wie schaut aus? Pass auf, der da drüben müsste da links sitzen. Das is schön. Allerdings bräucht ich meine Sniper. Ja, zwar eine, aber die is laut. Meine is schallgedämpft. Dann kann ich schon mal zwei ausnocken. Das Problem is grad, er da, mit seinen Alten. Kameraden, darf ich bitten zu sterben? Pass auf. Ein Anfall von Tod. Sie wird erdrosselt, gell? Die blöde Kuh. Ausgefunkt, tät ich sagen. So, was hat denn der schon? Bereitet bestimmt Kopfweh. Außer da. Mein Taschenmesser brauch ich. Wobei, zwo hätt ich aa noch dabei. Für den Fall der Fälle. Sniper und mei Rucksack. Wir packen noch das Dynamit ei. Brauch ich. Freunde, ans Werk. Wir snipern. Der Depp da drüben, ha? Nitt den um. Das Blöde is, grad wenn der Zwote drin is, dann schlagt er Alarm. Also net so gut. Jetzt is da schun. Praktisch. Eine Einladung für mich. Grundgütiger. Die Schnauze gegangen. Und der da drüben. In die Schulter, zeigt das. Jawohl, zählt. Das heißt, wir haben noch Adam und Riese. Noch vier Sniper. Da drunten war die erste Bombe, gell? Aber wie kommen wir um über die Brück? Mit der Sniper im Gepäck wird's schwierig. Er marschiert noch drunten, gell? Da warten lauter Rode, gell? Scheiße. Wo is der Sniper da drüben? Wahrscheinlich sitzt er in einer Eck, oder? Dieser Sack. Den siehst du nicht. Scheiße, man sieht nix. Hinten und vorne nix. Aber du, sag einmal. Da auf der Brücke, Mann. Wenn ich da renn. Scheiße, geht nix. Wobei, der wird der Lorte schön. Über die Leiter auf die Brücke rauf. War dieser Plan. Dann kann die ummarschieren. Du geh, schau weg. Net, dass er sieht. Bist du gut? Wahrscheinlich net gut, oder? War da net einer? Er kommt gleich. Einmal, oben da.